Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum ilad vivas lopez-dell P25G. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein ilad vivas lopez-dell P25G komische Geräusche macht, könnte das ein Zeichen dafür sein, dass der Ventilator verschmutzt ist. Staub und Schmutz können sich im Laufe der Zeit ansammeln und die Leistung des Geräts beeinträchtigen. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann das zu einer Überhitzung des Geräts führen, was langfristig Schäden verursachen kann. Für die Reinigung benötigst du ein Schraubenreset, einen Pinsel, Druckluft und ein Mikrofasertuch. Zuerst musst du das Gerät vorsichtig öffnen. Stelle sicher, dass du es vom Stromnetz trennst, bevor du anfängst. Suche die Schrauben an der Rückseite deines Geräts und entferne sie mit dem passenden Schraubendreher. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst, damit du sie später wieder verwenden kannst. Nachdem du das Gehäuse entfernt hast, suchst du den Ventilator. Dieser befindet sich in der Regel in der Nähe des Kühlkörpers. Um ihn zu erreichen, musst du eventuell einige Kabel vorsichtig abstecken. Achte darauf, dir die Position der Kabel zu merken, damit du sie später wieder richtig anschließen kannst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nun kannst du den Ventilator vorsichtig herausnehmen. Reinige ihn mit dem Pinsel und der Druckluft, um den gesamten Staub zu entfernen. Stelle sicher, dass du auch die Umgebung gründlich säuberst, um zukünftige Probleme zu vermeiden. Nachdem alles sauber ist, setze den Ventilator wieder an seinen Platz und stecke die Kabel wieder ordnungsgemäß an. Achte darauf, dass alles fest sitzt, bevor du das Gehäuse wieder schließt. Überprüfe zum Schluss, ob das Gerät wieder normal funktioniert, indem du es einschaltest und auf die Geräusche achtest. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, empfehle ich dir, dein Gerät regelmäßig zu reinigen und Staubablagerungen zu minimieren. Stelle sicher, dass der Bereich um das Gerät frei von Staub ist und halte die Lüftungsschlitze sauber. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.